Jetzt fängt der wichtigste Teil der Kalibrierung an, das Wanding. Hier wird das Capture Volume ermittelt. Dabei berechnen die Kameras ihre eigene Position im Raum. Oft ist das System auf seine Default-Werte gesetzt. Das erkennt ihr daran, dass zu Beginn die Kameras in Motive in einer Reihe stehen. Zum Wanden verwenden wir den Wanding-Stab. Achtet darauf, dass ihr in den Einstellungen in den Calibration Options bei OptiWand den richtigen Stab auswählt. Für große Kamerasetups den großen Wand, für kleine den kleinen. Habt ihr das, startet ihr in der Camera Calibration das Wanding mit dem Start Wanding Button. Wenn das Wanding läuft, geht ihr den Bereich, in dem sich der Akteur später bewegen wird, ab. Am besten lauft ihr in Schlangenlinien und arbeitet euch von unten nach oben voran. Die Kamerabilder zeigen euch an, wo ihr bereits gewesen seid und sammeln dabei sogenannte Samples. In der Calibration-Tabelle rechts daneben könnt ihr sehen, wie viele Samples die Kameras bereits erfasst haben. Die Werte sollten zwischen 5 und 10.000 liegen, um hervorragende Ergebnisse zu erhalten. Habt ihr genug Samples erreicht, klickt ihr im Calibration Pane auf Calculate. Nun berechnet das System die Position der Kameras und das Capture Volume. Ist das System fertig mit der Berechnung, drückt ihr auf Apply. Die Ground Plane bestimmt die Ursprungsachse eurer Animation und hilft außerdem den Kameras, ihren Abstand zum Boden zu berechnen. Die lange Seite der Ground Plane steht für die Z-Achse, die kurze für die X-Achse. Legt die Achse in die Mitte eures Capture Volumes. In der Perspective View könnt ihr nun die 3 Marker der Ground Plane markieren und in der Camera Calibration Pane auf Set Ground Plane drücken.